Leute, wollen wir das skippen und wollen wir direkt die Rückrunde von Scotty reinmachen? Ich habe schon jetzt die Hook von Kalli im Kopf. Gut, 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 gut. Komm, ist so krass. Das ist so geil, Alter. Hier erstmal ein Like da lassen. Lass mir erstmal ein Like da bei unserem Bruder. So, Leute, seid ihr ready? Jetzt geht's richtig rund. Okay, wenn du Stück da, jetzt ist das Ding aber auch gelutscht, da. Der Drops ist gelutscht, mein Freundchen. Pass auf, du Nuddig. Bernina, Bernina, spürst du die Hitze, wie sie dich umsingelt? Bernina, du bist grad 18 und willst von mir wirklich Respekt. Bernina, du bist Kings, Alter. Mann, Scotch ist jetzt Single. Leute, wo sind die Flammen, wo sind die Flammen? Bernina, ich hab dich rot gehauen, rot und blau, da ist kein schwarz-weißer Fleck, Mann, ich hab gar keinen Respekt und dein Flow ist laut, ich flow, so wie Dau und die Punkte gehen auf Flensburg und der Lappen ist weg. Ich mach das grad mal perfekt, hab die miesesten Punches, dazu Kali in der Hook, wer sind T-Pain und Dasha, das gefiederte Pack rührt schon wieder vom Baum. Was für Vögel, dazu kann mir lieber ein kauen. Und du Hampel, Mann, ey, du kannst gar nichts, Mann, hab die Krone hier gesichert wie die Dance Gebank, ey, und glaub mir, März, Mann, du fickst dich mit diesen Jungs, Thermometer in deiner Arsch und es geht Richtung siebte Punkt. Wenn Rap gar keinen Sinn macht, bist du platt gemacht wie der englische Inhalt. Und du Spaß kriegst ne Flanke, wird ne leichte Sache, so wie Magas auch kranke. Ich hör Bernina, spürst du die Hitze, wie sie dich umsingelt? Bernina, du bist grad 18 und willst von mir wirklich Respekt. Bernina, du bist gefickt, man, der Scotch ist jetzt Single. Ey, so geil, Alter. Und wenn wir uns mal treffen, unten an der Partymeile und ich dich in den Hafen schmeiße, hilft dir auch kein Bademeister. Du bist unter 18, unbeachtet und wie ein Unfall an der roten Ampel mit 120. Anti-Kevin, anti-alles, ich kenn dich nicht und mag dich nicht. Wer gewinnt, man frag ich mich nicht. Mein Lesben wird zum Markenzeichen. Und willst du Stress, geb ich einen Fick auf die Strafanzeige. Wird zum Classic wie die Carmina Burana. Doch geb einen Fick auf das Game, so wie Mario Basler. Du verspargelter Tarzan, hast den Kopf voller Drogen. Bis das letzte Stück unter den Norden ganz oben. Hab dich lang gemacht, und was ich mach, treff mich gern mit, deine Perle hab's hier lang gemacht. Guck dich an, du Spaß, Digga, guck, ich verlieren. Ich hab ne Packung, leck mich fett, komm, bedien dich, bitte. Bernina, Bernina, spürst du die Hitze, wie sie dich umsingen? Scotch ist jetzt Single. Bernina, Bernina, Frauen wie Klaxen, hab ich höchstens nur in meinem Bett. Hey, was für eine Zeit, Mann, was für eine Zeit. Ja, Mann, wir haben Zeit. Ich hätte auch Bock noch auf einen Hit. Wollen wir mal Mahmood gegen Spliff-Tastic hören? Hier, die Hinrunde, die Hinrunde. Mahmood war da einfach 16 Jahre alt. Ey, das ist so krass, Mann. Ich wusste das original nicht, dass der so jung ist. Ich meine, klar, Mahmood 94, da kann man schon auf die Idee kommen, dass das irgendwie der Jahrgang ist. Aber auf die Idee bin ich halt nicht gekommen früher. Und der sieht halt auch einfach viel älter aus, Mann. Der sieht doch nicht aus wie 16. Leute, falls ihr das nicht kennt, falls hier Leute dabei sind, die eher so den 2018, 2015 Stuff kennen, das ist so die Zeit, aus der wir, was wir gerade hier reingehauen haben, so, das ist so unsere VBT-Childhood, so. Und Mahmood, wie gesagt, war sehr, sehr nice. Der hatte damals schon echt krasse Skills und der war einfach, wie gesagt, 16, Digi, das ist unglaublich. Ich kenne das Battle ansonsten nicht mehr. Ich kann mich nur noch an die Hinrunde, an den Beat erinnern. Das ist von Gwen Stefani, Eve, wie heißt der Song? Let me blow your mind. Genau, das ist es. Jetzt geht's los. Flammen, Flammen. Oder Sommers. Spliff zum Tastic ist gefährlich. Sagen Leute, doch ich glaub, da sind sie nicht ehrlich. Denn Griso, euer Krakenprophet, hatte recht. Doch Frikadellenbällchen haben das Ergebnis verfällt. Du bist ein Witz und kein witziger King. Und bringst nur Mist, der nicht trifft wie die dritte von Gin. Und Spliff, wer das Ding hier diesmal gewinnt, das bin ich. Stell dich vor den Greenscreen, das bringt dir hier nichts. Sorry, hier ist für dich Boxen, Stomp. Denn deine Chance an die Boxen zu kommen, floppt jetzt doch. Stomp. Weiter im Text, im Kontrast zum Eigenreflex. Zeigt ein gescheiterter Test, mich zu reizen, keinen Effekt.
Swag, ich hab Style. Und die Jury hat nen Hass auf mich. Und weil Koala jetzt raus ist, bring ich den Punchline-Schild. Was denn? Du willst battle mit Mac, sorry, mit dem Rap, der ich will den Grind auch nicht zu hart unterbrechen. Ich wollte nur einmal ganz kurz nochmal hier, dass er hier vor den Greenscreen läuft. Ihr müsst euch mal überlegen, ich hatte im Finale auch ein Greenscreen-Video, ja, aber ich habe auch einfach nur vorm Greenscreen performt, ohne Szenen dahinter. Doch ein paar pixelig, aber Mahmoud hat das so auf locker gemacht. Ding ihr diesmal gewinnt, das bin ich. Stell dich vor den Greenscreen, ja, das bringt dir hier nicht. Sorry, hier ist Endlevel-Shit war das. Deine Chance an die Boxen, das war Endlevel-Shit. Weiter im Text, im Kontrast und Eigenreflex. Zeigt ein gescheiterter Test, mich zu reizen, keinen Effekt. Ich hab Style, und die Jury hat nen Hass auf mich. Und weil Koala jetzt raus ist, bring ich den Punchline-Shit. Was denn? Du willst battle mit Mac, mit seinem Rap, der jeden der Rap zu 0% flasht. Deine Videos sind ganz lustig, aber nicht mal wegen dir. Ich fand nur die ganz lustig. Du Bauernjunge musst dem Mammo nix von Eiern erzählen. Er nimmt den Dick aus deinem Mund, du kriegst beide zu sehen und du rennst. Es fehlt Konkurrenz, Mahmoud Schlacht, du Smith. Und die Leute sagen, ich bin nur zum Entertain hier. Aber irgendwie fühle ich mich wie ein Gangster neben dir. Hast du endlich mal kapiert, dass dieser Elmer nicht verliert? Das ist das Aus für dich, wie wenn ein Ball die Grenzlinie passiert. Stell dir vor, du willst betteln, aber keiner macht mit. Ach komm, ich mach was dagegen, bitte wein mal jetzt nicht. Komm mal runter, Split. Nein, nicht so wie Jim. Das kriegst du nicht hin, komm, ich geb dir jetzt ein bisschen Bling-Bling. Lass mich mal an deiner Tüte ziehen, du Held. Dein Rap ist wie das Gewissen, übertrieben gestellt. Trotzdem fehlt dir der gewisse Flair wie Frank Whites Ex-Wife, nur ein bisschen mehr. Und ich schwing mich hier so durch, als wär ich Peter Parker. Hör mal hin, denn das hier ist, was ihr gesagt habt. Mann, wo iPro auftaucht, gibt es keine Niederlage. Okay, das stimmt ehrlich. Was denn? Krass. Du willst battle mit Mac, mit seinem Rap, der jeden der Rap zu 0% flasht. Deine Videos sind ganz lustig, aber nicht mal wegen dir. Ich fand nur die ganz lustig. Du Bauernjunge musst dem Mammo nix von Eiern erzählen. Er nimmt den Dick aus deinem Mund, du kriegst beide zu sehen und du rennst. Es fehlt Konkurrenz, Mahmoud Schlacht, du Smith. Hast mich gepennt. Der Originalsong ist auch so geil. Hab auch Bock auf den Beat einen Song zu machen. So geil, wie lange sie das so einfach durchlaufen, ne? Lassen. Kranke Runde, Alter. Auch krass gerappt und auch wie, also Mahmoud einfach so das größte Kind des Landes. Also einfach geil. Richtig stabile Runde. Auch so, auch die Lines, die er da gesetzt hat. Immer wenn April ein Video ist, dann gewinnt man und so. Und er hat so, ja, das stimmt ehrlich. Er hat so April-Shirt an. Einfach wie ein ganz großer, im wahrsten Sinne des Wortes, hat er da schon die Wortspiele, nicht die Wortspiele, sondern die Punchlines ausgepackt.